Eine schöne Staude ist noch lange keine gute Gartenpflanze. Manche sieht im Gartencenter perfekt aus, blüht einen Sommer lang und macht danach nur noch Arbeit. Sie kippt um, bekommt Mehltau, verschwindet nach dem Winter oder verlangt ständig Wasser. Zum Glück gibt es auch Pflanzen, die Fehler verzeihen, mit den Jahren kräftiger werden und im Beet eine klare Aufgabe übernehmen. Sie füllen Lücken, bringen Struktur, helfen Insekten oder sorgen spät für Farbe. In diesem Video zeige ich dir 10 Pflanzen, die ich für einen pflegeleichten Garten immer wieder wählen würde. 9 davon sind Stauden, eine ist ein Zwiebelklassiker. Entscheidend ist dabei immer der richtige Standort. Und am Ende bekommst du 3 einfache Kombinationen für ein stabiles Beetgerüst. Nummer 1. Die hohe Fetthenne. Wenn dein Beet ab August müde und leer wirkt, ist die hohe Fetthenne fast unschlagbar. Während viele Sommerblüher bereits nachlassen, beginnt sie erst richtig interessant zu werden. Im Frühjahr erscheinen kompakte, fleischige Blattrosetten. Im Sommer bilden sich feste Knospenstände und später öffnen sich die Blüten in rosa, rot oder warmen Kupfertönen. Selbst danach bleiben die trockenen Blütenteller dekorativ. Die hohe Fetthenne liebt Sonne und einen durchlässigen, eher trockenen Boden. Zu viel Dünger und dauerhafte Feuchtigkeit tun ihr dagegen nicht gut. Dann werden die Triebe weich, kippen auseinander oder faulen. Lass die Samenstände deshalb über Winter stehen. Mit Raureif sehen sie wunderschön aus und bieten kleinen Insekten geschützte Plätze. Nummer 2. Die Funky. Für schattige Bereiche ist die Funky eine der wertvollsten Blattschmuckstauden. Ihre Blätter bringen Ruhe und Struktur in Beete, in denen viele klassische Blütenpflanzen kaum noch überzeugen. Je nach Sorte reicht die Farbe von gelbgrün über blaugrün bis zu cremefarbenen Zeichnungen. Doch die kleine Funky aus dem Topf wird leicht unterschätzt. Manche Sorten bleiben kompakt, andere entwickeln sich zu mächtigen Horsten. Prüfe deshalb die spätere Wuchsbreite. Unter Gehölzen wächst sie nur dann wirklich gut, wenn der Boden nicht völlig austrocknet. Große Bäume sind starke Konkurrenten um Wasser. Eine humose Erde und eine dünne Mulchschicht helfen. Und ja, Schnecken lieben besonders den jungen Austrieb. Frühes Absammeln ist meist wirksamer, als erst zu reagieren, wenn die Blätter schon durchlöchert sind. Nummer 3. Der Steppensalbei. Der Steppensalbei ist eine dieser Pflanzen, die mit wenig Aufwand erstaunlich viel leisten. Seine violetten oder blauen Blütenkerzen erscheinen meist ab Ende Mai oder Juni und werden von Bienen und Hummeln intensiv besucht. Pflanze ihn sonnig und eher trocken. Nach der ersten Blüte kannst du ihn etwa eine Handbreit über dem Boden zurückschneiden. Gib ihm danach etwas Wasser, dann treibt er häufig erneut aus und schenkt dir im Spätsommer eine zweite Blütenrunde. Neben Rosen, Katzenminze oder Frauenmantel bringen seine aufrechten Blütenstände Ordnung ins Beet. Merke dir aber, pflegeleicht bedeutet nicht standortunabhängig. Eine Sonnenstaude im feuchten Schatten wird nie so zuverlässig sein wie dieselbe Pflanze am richtigen Platz. Genau dieser kleine Unterschied entscheidet oft darüber, ob ein Beet nach 2 Jahren besser oder schlechter aussieht. Nummer 4. Die Taglilie. Die Taglilie ist ein echter Gartenklassiker und genau darin liegt ihre Stärke. Sie ist langlebig, robust und kommt mit vielen normalen Gartenböden zurecht. Jede einzelne Blüte hält zwar meist nur einen Tag. Eine kräftige Pflanze bildet jedoch so viele Knospen, dass die Blüte über Wochen weitergeht. Heute gibt es viele Farben und sogar remontierende Sorten, die später im Sommer noch einmal nachlegen. Am besten blühen Taglilien in der Sonne oder im hellen Halbschatten. Eingewachsene Horste überstehen trockenere Phasen, doch während der Knospenbildung sorgt gleichmäßige Feuchtigkeit für deutlich mehr Blüten. Werden ältere Pflanzen zu dicht und blühfaul, kannst du sie im Frühjahr oder Herbst teilen und damit gleichzeitig neue Beetbereiche bepflanzen. Nummer 5. Das Purpurglöckchen. Das Purpurglöckchen ist ideal, wenn du Farbe in den Halbschatten bringen möchtest, ohne dich allein auf Blüten zu verlassen. Seine Blätter können limettengrün, karamellfarben, kupferrot, dunkelviolett oder silbrig sein und bleiben oft bis weit in den Herbst attraktiv. Am Beetrand, zwischen Funkien oder vor Gehölzen wirken die feinen Blütenrispen besonders leicht und werden gern von Insekten besucht. Purpurglöckchen mögen lockeren, humosen Boden, aber keine Staunässe. Vor allem nicht im Winter. Setze sie außerdem nicht zu tief.
Das Herz der Pflanze sollte knapp über der Erde bleiben. In rauen, offenen Lagen schützt etwas Reisig vor starken Frost-Tau-Wechseln, ohne die Pflanzenkrone feucht einzupacken. Nummer 6. Der leuchtende Sonnenhut. Gemeint ist hier Rudbeckia, häufig in der bewährten Sorte Goldsturm. Ihre goldgelben Blüten mit der dunklen Mitte bringen vom Hochsommer bis in den Herbst kräftige Farbe in sonnige Beete. Rudbäckchen vertragen Wärme und vorübergehende Trockenheit, sobald sie gut eingewachsen sind. In langen Hitzeperioden lohnt sich dennoch seltenes, aber gründliches Gießen. Lass im Herbst einige Samenstände stehen. Sie geben dem Winterbeet Struktur und können Vögeln Nahrung bieten. Mit der Zeit werden die Horste breiter. Das ist meist erwünscht. Doch falls sie Nachbarpflanzen bedrängen, kannst du sie im Frühjahr teilen. Nummer 7. Der Gartenflox. Beim Gartenflox geht es nicht nur um Farbe, sondern auch um Duft. An warmen Sommertagen zieht sein süßer Geruch durch das Beet und die großen Blütendolden sind schon von weitem sichtbar. Phlox gibt es in vielen Farben. Damit er dauerhaft schön bleibt, braucht er etwas mehr Aufmerksamkeit. Einen sonnigen bis hell halbschattigen, luftigen und nicht zu trockenen Standort. Pflanze die Horste nicht zu dicht, gieße direkt am Boden und wähle möglichst robuste, mehltauresistente Sorten. Eine dünne Mulchschicht hält die Feuchtigkeit gleichmäßiger. Gerade in trockenen Sommern entscheidet das darüber, ob der Phlox üppig blüht oder schon früh schlapp macht. Die letzten 3 Pflanzen erfüllen Aufgaben, die in vielen Gärten fehlen. Sie verbinden bunte Beete, schließen kahle Frühlingsflächen und bringen Blüten in eine Jahreszeit, in der der Garten fast noch schläft. Nummer 8. Die Gartenmargerite. Weiße Blüten mit gelber Mitte wirken zunächst schlicht. Genau deshalb ist die Gartenmargerite gestalterisch so wertvoll. Sie bringt Ruhe in sehr bunte Pflanzungen und verbindet Farben, die nebeneinander schnell unruhig aussehen können. Neben blauem Salbei oder Katzenminze wirkt sie frisch und leicht. Zwischen kräftigem Rot, Orange oder Gelb schafft sie einen ruhigen Übergang. Damit ist sie weniger eine spektakuläre Einzelpflanze als ein zuverlässiger Vermittler im Beet. Gartenmargeriten mögen volle Sonne und einen durchlässigen Boden. Manche Sorten sind nicht ganz so langlebig wie Taglilien oder Fetthennen. Teile ältere Horste deshalb alle 2 bis 3 Jahre und entferne Verblühtes regelmäßig. So bleiben die Pflanzen vital und blühen oft deutlich länger. Nummer 9. Die Narzisse. Botanisch ist die Narzisse keine Staude, sondern eine Zwiebelpflanze. Im Garten erfüllt sie aber genau unseren Wunsch. Einmal setzen und über viele Jahre Freude haben. Wenn Standort und Boden passen, werden die Gruppen größer. Mit frühen, mittleren und späten Sorten kannst du die Blüte bis in den Mai verlängern. Ein entscheidender Fehler wird nach der Blüte gemacht. Schneide das Laub nicht sofort ab und binde es auch nicht zusammen. Die Blätter sammeln Energie für die Blüte des nächsten Jahres. Erst wenn sie gelb werden und sich leicht lösen, dürfen sie entfernt werden. Pflanze Narzissen deshalb zwischen später austreibende Stauden. Taglilien, Funkien oder Salbei verdecken das welkende Laub, sobald sie kräftiger werden. Nummer 10. Die Lenzrose. Die Lenzrose ist eine der wertvollsten Pflanzen für halbschattige Gartenbereiche. Und trotzdem wird sie noch immer erstaunlich selten genutzt. Je nach Witterung blüht sie bereits im Februar oder März, wenn im Beet sonst kaum etwas Farbe zeigt. Ihre Blüten erscheinen in cremeweiß, rosa, purpurrot oder fast schwarz. Viele schauen leicht nach unten. Das schützt sie vor Regen und Schnee, macht sie aber auf den ersten Blick etwas unscheinbar. Hebst du eine Blüte vorsichtig an, entdeckst du oft feine Sprenkel, Adern und faszinierende Farbverläufe. Lenzrosen wachsen langsam an. Im ersten Jahr passiert oberirdisch manchmal nur wenig. Doch sobald sie sich etabliert haben, bleiben sie viele Jahre am gleichen Platz und werden von Saison zu Saison kräftiger. Ideal ist ein humoser, durchlässiger Boden im Halbschatten, etwa unter lichten Sträuchern. Vermeide Staunässe und häufiges Umpflanzen. Diese Pflanze möchte einfach in Ruhe wachsen. Und hier kommt das versprochene, einfache Grundgerüst. Für ein sonniges, eher trockenes Beet kombiniere hohe Fetthenne, Steppensalbei und Rudbeckia. Für den Halbschatten passen Funki, Purpurglöckchen und Lenzrose zusammen. Und für einen frühen Start ins Gartenjahr setzt du Narzissen zwischen später austreibende Taglilien oder Funkien. So verdeckt eine Pflanze später genau das, was bei der anderen unansehnlich wird. Eine gute Gartenpflanze muss nicht ständig blühen. Sie sollte zum Standort passen, zuverlässig wiederkommen und eine klare Aufgabe übernehmen: Farbe, Duft, Struktur oder Nahrung für Insekten.
Welche dieser 10 Pflanzen wächst bereits in deinem Garten? Und auf welche Staude würdest du niemals verzichten? Schreib sie in die Kommentare. So entsteht unter diesem Video eine echte Empfehlungsliste aus vielen verschiedenen Gärten. Wenn dir solche ehrlichen und praktischen Gartentipps gefallen, abonniere Garten Lea. Hier geht es regelmäßig um robuste Pflanzen, typische Gartenfehler und einfache Lösungen, die im echten Garten auch wirklich funktionieren.